Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Diesmal geht es um Songs, die mein Leben veränderten oder mein Leben gerettet haben, zu denen ich so hart connecte. Und here's why. Das Ganze ist natürlich subjektiv aus meiner Perspektive. Falls ihr andere Meinungen habt, ab damit in die Kommentare. Ich kann nicht drauf warten, eure Favorite Musical Songs dort unten zu lesen. Aber jetzt geht's erstmal mit mir weiter. Devin Hansen, Waving Through Window. Cause I'm tap, tap, tapping on the glass. I'm waving through a window. Was soll ich mehr dazu sagen, als es connected so hart mit mir? Wenn ich diesen Song höre, ist ja alles. Er spiegelt wieder, wie ich mich so oft fühle, dieses Abseits zu sein, obwohl man dabei ist. Bei Evan ist es ja, wenn er in der Schule ist oder eigentlich redet er ja auch von seinem gesamten Leben, das Gefühl zu haben, immer am Rande zu stehen, durch eine Scheibe zu winken und niemand sieht dich, keiner winkt zurück irgendwie und diese Isolation fühlen, glaube ich, super viele. Ich glaube, darum ist Evan Hansen auch so ein erfolgreiches Musical geworden. Weil wir einfach in einer Gesellschaft leben, wo jeder sich hinter seinem Window in seiner Hand versteckt und nur dran tappt, aber keiner wirklich zurückwinkt. Und wir uns alle so connected fühlen, aber trotzdem kind of einsam sind. Ich weiß nicht, ob wir je eine Gesellschaft oder eine Generation hatten, die sich so isoliert und allein gefühlt hat, obwohl wir so voll von Social Media sind, so voll von Kontakten sind, jeden Tag. Aber Waving Through a Window sagt mir jedenfalls, dass das eher oberflächliche Sachen sind. Das fühle ich halt auch, dass man eher das Gefühl hat, man vereinsamt noch mehr irgendwie, wenn man schreit in the void und nichts zurückkommt. Aber gleichzeitig auch diese Awkwardness, auch in der zweiten Strophe, wenn er sagt so: We start with stars in our eyes. We start believing that we belong. But every sun doesn't rise. And no one tells you where you went wrong. Du startest und glaubst, alles wird gut und jetzt wird's cool. Und wann ist es schief gegangen? Warum bin ich jetzt da gelandet, wo ich jetzt gelandet bin? Weil das ist kein Platz, an dem ich gern sein möchte. Feel it. Darum, Waving Through a Window spricht mir einfach aus dem Herzen. Oft. Nicht immer, aber oft. Waitress, she used to be mine. But she used to be mine. Ich habe schon mal auf die deutsche Fanübersetzung gesungen von Devyananda reagiert, findet ihr hier verlinkt. Und ich glaube, ich connecte ähnlich zu dem Song wie Waving Through a Window, weil er was Ähnliches aussagt, diese Isolation zurückzuschauen und zu glauben so, wie bin ich hierher gekommen, warum bin ich so geworden, wann, ich war mal glücklicher, ich war mal happier, ich war mal ein offener Mensch, der sich keine Sorgen gemacht hat darum, was andere Leute von ihm denken oder ja, halt Sachen einfach gemacht hat, ohne sie tausendfach zu überdenken. Und jetzt stehst du hier und guckst zurück und kannst nur noch realisieren, she oder he is gone, but he used to be mine. Das gehörte mal alles zu mir. Der Song hat was Bittersüßes, was sehr melancholisch und trauriges und zeitgleich ist diese Hoffnung da. Im Stück selber, in Waitress, geht es darum, dass sie unfreiwillig schwanger geworden ist, sich in ihren Frauenarzt verliebt und das ist der Moment, wo sie sich sagt, ich brauche das alles nicht, ich brauche mich und ich mache mir Sorgen um dieses Baby in mir drinne. Und rekapituliert, ich hatte mal diese Kraft gehabt und ich kann das wieder sein. Und darum, finde ich, hat er was Melancholisches, aber er gibt ja auch so viel Energie und so viel Kraft zurück zu sagen so, es ist nicht alles verloren, es ist nie alles verloren und dein Schicksal bestimmst du selbst. Der Moment der Realisierung ist das Wichtigste zu sehen. Das ist das, wo ich wieder hin will und da gehe ich auch drauf hin zurück. I don't know, ich fühl's einfach. Bad out of hell, objects in the rearview mirror may appear closer than they are. And objects in the rearview mirror may appear closer than they are. Ich weiß nicht, was dieser Song ist. Für mich ist es auch nicht die Version von Bad out of hell. Für mich ist es auch nicht Unstillbare Gier von Tanz der Vampire, der basierend auf demselben Song, der auf die Melodie und lose, kind of hyperlose übersetzt wurde von Objects in the Rearview Mirror. Denn der Hunger hilft nie auf. Ich glaube, es ist bei mir mehr Kindheit, weil ich Meat Love als Kind viel gehört habe, weil mein Dad das gehört hat und ich sehe gerade, was für ein Emo-Wrack ich bin, weil auch der Song geht wieder darum, dass man Sachen verliert, dass man zurückschaut und aber trotzdem immer noch da ist, zurückguckt auf all die Dinge, die man verloren hat. In Unstillbare Gier erzählt Graf Krollau, was für Lieben er verloren hat wegen seiner Gier, weil er nicht ablassen konnte, den Kaiserspage bei Vibes von Graf Krollau, by the way, das Mädchen, das er geliebt hat, dann aber
sie umgebracht hat und mit ihrem Herzblut Gedichte geschrieben hat. In Bad Out of Hell, wo sie singen, wie kaputt sie alle sind und praktisch den original Meat Love Text auf sich beziehen. Praktisch dieses, die erste Liebe, die verflossen ist. Und manchmal denke ich noch dran zurück, aber sie ist halt weg. Das gewaltsame Großwerden unter einem narzisstischen Vater, der ihn immer nur verprügelt hat. Das Verlieren eines guten Freundes durch den Tod. Ich glaube, das war auch der Grund, warum ich den Song damals viel gehört, ich wollte gerade gepumpt sagen, aber das ist kein Song, den man pumpt, den hört man und genießt man. Weil ich mit 13 eine meiner besten Freundinnen verloren habe. Ich konnte so gut damit connecten, dieses Verlangen und auch diese Wut, die der Song mit ausdrückt. Und dann aber so diese Kernaussage, manchmal passieren Dinge einfach, manchmal kommt einem das vor, als wäre es gestern gewesen, obwohl es schon so lang her ist und es ist immer noch so eine offene Wunde und nicht jede Wunde verschließt sich auch oder verschließt sich oberflächlich, reißt aber immer wieder auf und das ist okay. Aber ja, diesen Schmerz zu embracen mag ich einfach in dem Song. I say no aus Heathers. I say no. Veronica, who no, else no, is no, no, no. Don't say a word. I Say No wurde neu geschrieben für die London-Version von Heathers und es ist der beste Song im gesamten Musical. Ich liebe ihn, weil er so empowering ist. Natürlich ist er wieder kind of emo, weil er einfach auf meiner Liste ist und weil er aus Heathers ist. Aber er sagt genauso wie She Used to Be Mine, bis hierhin und nicht weiter so. Es ist nicht meine Aufgabe, dich zu fixen und das ist auch eine Sache, die mit mir so hart connected, weil ich hatte als Jugendlicher, ich habe dazu mein Nachtgedacht-Video auf dem Kanal auch gemacht, Freunde, die sich geritzt haben, probiert haben, mich damit zu erpressen und probiert haben, das alles auf mich abzuladen und ich bin darunter fast zerbrochen und kaputt gegangen, bis ich mir gesagt habe, so, das ist nicht meine Aufgabe. Ich gebe mein Bestes, ich helfe euch, ich probiere euch einen Weg zu weisen. Ich kann mit deiner Mom reden, ich kann mit einem Arzt reden, ich kann mit dir zusammen dahin gehen, aber dem Moment, wo du probierst, mich damit zu erpressen und zu sagen, wenn du nicht das tust, was ich möchte, dann ritze ich mich wieder. I'm out of here. Das ist nicht meine Kompetenz und das ist nicht meine Schuld, was du mit deinem Leben anfängst. So, wenn du dir was antust, kannst du dir selber einreden, das ist alles nur wegen mir, aber es ist alles nur wegen dir. Du führst die Klinge, nicht ich so. It sounds kind of hard, aber das sagt I Say No für mich aus, so bis hierhin und nicht weiter. Sie singt literally. You need help, I can't provide. I am not qualified. This troubled teen is getting clean. Das ist so der Satz, der mir so viel Kraft auch im Nachhinein immer noch gegeben hat, wo ich auch bis heute sag so, ich habe mega das Helfersyndrom. Ich habe das Gefühl, ich muss jeden fixen und jedem helfen. Ab einer gewissen Grenze ist meine Kompetenz aufgebraucht und das ist dann, ja, da kann ich dir nur noch nett zur Seite stehen, dir den Weg weisen und sagen, bitte geh, aber das ist nicht mehr meine Aufgabe. Auch dieses Romantisieren von Mental Illnesses, wo sie sagt, I'm not falling gonna cry, it's not too late. I'm getting straight. I say no. Danke. So, Mental Illness ist nichts Romantisches, was irgendwie schön geredet werden müsste und wir zwei gegen die Welt sein muss. So. Role of a Lifetime aus Bear, a Pop Opera. Spinning circles in our souls as we dance around and play pretend. Bear war eins meiner allerersten Lieblingsmusicals und hat mich durch mein Leben gebracht. Ich glaube, ohne das Musical weiß ich nicht, ob ich heute noch hier wäre. Ich hatte Dark Moments in meiner ersten On-Off-Beziehung mit meinem besten Freund, die kind of Sex-Beziehung, kind of irgendein weirder, abgefuckter Scheiß war, der mich heftig kaputt gemacht hat. Und Role of a Lifetime hat mir gezeigt, dass es mehr Leute gibt mit meinen Problemen. Bear, a Pop Opera handelt von zwei Jungs auf einem katholischen Internat, die sich ineinander verlieben, sind Roommates. Der eine möchte sich outen, der andere sagt, never in a lifetime. Und Role of a Lifetime ist die schwule Perspektive auf den hetero spielenden Freund. Und ich habe so gefühlt, dieses für immer eine Rolle spielen müssen, so. Du hast dir genau schon ausgemalt, wie dein Leben später aussehen soll, mit Frau und Kinder und Gartenzaun und kleinem Hund vor der Tür. Aber wo passe ich da rein? So, wie kommen wir aus diesem Maze raus, aus diesem Kopf-Maze? Navigate this Maze war so ein Leitmotiv aus Bear, a Pop Opera gewesen. Oh mein Gott, wenn ich nur daran zurückdenke, kriege ich wieder the chills, wie mich dieser Song und dieses Musical gerettet haben. Es packt dieses ganze Gay und Hetero in so ein Romeo und Julia Setting und behandelt es so gut, für mich jedenfalls. Es ist auch kind of Trigger Porn, I know, aber trotzdem habe ich das damals einfach gebraucht. Ist das Musical super geil gealtert und ist noch genauso das, wie ich es heute sehen würde? Definitiv nein. Es gab eine neue Adaption auch, wo es dann...
I don't know, hat mir auch nicht mehr gefallen, die Version. Für mich ist es diese alte Version, die komplett durchgesungen ist mit coolen Pop-Songs, Dance-Songs, alles, Rock-Songs auch, wild gemischt. Roll of a Lifetime, meine Lebenshymne. Das war's, zwei Honorable Mentions habe ich noch und das ist zum einen One Song Glory aus Rent. One Song Glory. One song before I go. Ich weiß nicht, was es ist. Es ist dieses, ich möchte, bevor ich sterbe, noch diesen einen Song schreiben, dieses eine Ding erreichen. Und ich weiß selber, dass es Schwachsinn ist, weil nach dem einen Ding wird ein nächstes Ding kommen und danach das nächste Ding. Du wirst niemals happy in deinem Leben sein, weil du diese eine Sache getan hast und dann ist Ende. Aber trotzdem, dieses Verlangen danach, so dieses Suchen von künstlerischer Erfüllung, gibt mir einfach so heftig was. Darum dieser Song. Time flies. Und Natalie Cook ist aus einem Podcast-Musical von Jonathan Groff und seiner besten Freundin. I don't know. Ich dachte mal Frau, aber er ist ja gay, von daher wahrscheinlich nicht seine Frau. Dieses Podcast-Musical heißt 36 Questions und basiert auf diesem 36-Fragetest, der dir sagt, ob ihr zusammenpasst oder nicht. Es handelt von zwei Menschen, die geheiratet haben und sich jetzt trennen, denn der Typ findet heraus, dass die Frau, mit der er verheiratet ist, absolut nicht die Frau ist, die er dachte zu kennen. Natalie Cook heißt seine Frau, aber dann stellt sich raus, diese ID, diese ganze Identität ist gefälscht. Und seine Frau sagt ihm jetzt, ich war nie Natalie Cook gewesen. Die Person habe ich mir ausgedacht, als wir zusammengekommen sind. Und beide beschließen, in diesen 36 Fragen herauszufinden, ob alles, was sie verbindet, nur eine Lüge war oder ob sie immer noch nach diesen 36 Fragen eine Chance haben. Das ganze Musical, das Konzept finde ich schon mal so geil, dass jeder Podcast-Track praktisch ein Song in dieser Geschichte ist und das gesamte Ding anhörbar ist durch diesen Podcast. Natalie Cook ist der Moment, wo sie ihre alte ID ritualmäßig in einem Eimer verbrennt mit Feuer und ja, das zusammen mit ihm feiern möchte oder auch nicht feiern, aber zelebrieren will und sagt, das hier ist jetzt unser Neustart. Ich verbrenne alles, was zuvor war. Und wir merken, es ist ein Thema da. Wir sind wieder bei She Used to Be Mine. Wir sind wieder bei Objects in the Rearview Mirror. Dieses Sachen zurücklassen, die in der Vergangenheit passiert sind und nochmal einen clean Start bekommen. Aber ich finde, dieser Song, Natalie Cook, hat sowas Witchcraftiges, wie er gesungen ist, wie er komponiert ist, dieses ganze. There is something to the ritual of setting some old shit on fire. Sprechflüstergesangige, dieses umgangssprachliche, I don't know. Ich finde, es ist einfach, ich habe diesen Song gehört. Ich glaube, es war mit der erste Song, den ich von dem Album gehört habe, weil er in irgendeiner Rotation bei mir drin war auf Spotify und ich war so, this is everything, I need this in my life. Er gehört nicht zu meinen aller top favorite Songs of all time, aber er musste mit rein, weil er geht mir nicht mehr aus dem Kopf und das seit Jahren. Danke, dass ihr dabei wart. Schreibt unbedingt in eure Kommentare, was sind eure absoluten favorite musical Songs und vor allem, warum, was habe ich vergessen? Stimmt ihr mir bei manchen Songs zu? Widersprecht ihr mir bei manchen Songs? Ich bin gespannt auf eure Meinung. Von daher, wir lesen uns in den Kommentaren. Bis nächste Mal. Tschüss.